Verena, du hast uns gar nicht erzählt, dass du in der Zeitung stehst. Was? Wieso? Ich hab heit en Artikel gesehen, Pferd geblitzt. Und da möchte ich dich fragen, warum du schon wieder so eilig gehabt hast eigentlich. Ich bin ein Wildpferd. Wild wie schön. Wild wie schön. Schaut's mi o. Wellensittich-Stammtisch. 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 Servus, liebe Wellensittiche. Schee, dass ihr aa heit wieder eigschalten habts zu unserer 15. Podcast-Folge. Es werd jede Woch oane mehrer, Hirnfick. Ihr herts uns wieder in euren Ohren innen drin. Und zwar hocken hier d Anja. Servus. Und d Res. Hallo, servus. Und das schnellste Pferd der Welt. Und zwar Verena. Servus. Mir haben ja in der letzten Podcast-Folge über unsere Berufswünsche als Kinder geredt. Und ich hab mir gedacht, in dieser Folge kann man vielleicht mal drüber reden, welche Berufe, in unserem Fall eher Nebenjobs, wir tatsächlich schon ausprobiert haben. Res, magst du starten? Okay. Also, ich war in meiner beruflichen Karriere schon Nachhilfelehrerin. Oha. Fabrikmitarbeiterin. Oha. Ich war schon Servicekraft in einer Pizzeria und Brauerei. Und ich war schon Einzelhandelsfachfrau. Wie heißt das? Einzelhandelskauffrau. Fick di, du bist auf ein scheiß Stuhl die ganze Zeit gehockt. Ich hab di besucht in dem Laden. Ja. Und hast irgendwelche Spiele gespielt. Einzelhandelskauffrau. Sag ich doch. So bezeichnet. Ja. Was soll ich sagen? So ist es einfach. Na doch, hast recht. Ja, das ist die ganze Palette, die ich vorweisen kann. Vreni, was ist deine Palette? Meine Palette is, ich war Kassenkraft, ich war Putzfrau, ich war nochmal Kassenkraft, ich war Servicekraft in einem Café, ich war eBay-Verkaufskraft und ich war Ghostwriterin. Ghostwriterin? Boah, also ich weiß nicht alles von euch. Und was warst du, Anja? Ich war Barkeeperin, ich war Kellnerin, ich war auf Messen hinterm Cateringstand, ich war Promoterin, ich war Sekretärin. Ich hab auch einen fabrikähnlichen Job gemacht bei einer Technikfirma, wo ich so Sachen getestet hab, ob die funktionieren, bevor sie weiterverkauft werden. Und ich hab auch mal während dem Studium Social Media für andere Leute gemacht. Und ich war, als ich noch in der Schule war, in einer Coverband mit drei alte Typen. Das ist auf jeden Fall auch sehr fragwürdig. Genau, das hab ich so ausprobiert. Mich tät jetzt interessieren, was war denn so der beste Nebenjob für euch? Res, was war's bei dir? Definitiv Nachhilfelehrerin. Das hat mir so viel Spaß gemacht, so Arbeitsblattl auszuarbeiten und zum Überlegen, wie kann ich jetzt am besten meinen Schülern den Stoff näher bringen und wie mache ich das, dass die Spaß dran haben. Ich hab dann so kleine Stempel gemacht, die sammeln können haben, wenn sie was gut gemacht haben und so. Oh Gott, voll schön. Das hab ich sehr geliebt. Das hat mir immer richtig Spaß gemacht, genau. Und einer von meine Nachhilfeschüler ist mir besonders im Gedächtnis geblieben, weil der so, ja, ich weiß nicht, ich hab den nicht so richtig kannt, weil der oa Stufen unter mir war. Also ich hab den nur vom Sehen kannt, das war ein Riesenkerl, ein Brackelhund und halt immer so relativ stad und auch während ich ihm Nachhilfeunterricht gegeben hab, war der immer so eher wortkarg, sagen wir's mal so. Und als er dann sei allerletzte Prüfung in Englisch geschafft gehabt hat und die mit einer sehr guten Noten bestanden hat, ist er nochmal zu mir heimgekommen und hat mir Pralinen und Blumen heimgebracht. Und das war so süß, das hat mich so gefreut. Und dann auch gesagt, ja, ich hab nur wegen dir mein Abi geschafft. Und da ist mir das Herz aufgegangen. Süß. Das war so lieb. Voll schön. Ja, da tät ich di auch heit noch sehen in dem Beruf, kann ich mir gut vorstellen. Ja. Ah, okay. Jetzt kriegst du vielleicht ein paar eklige Anfragen von Herberts, die Nachhilfe wollen. War ja schön, wenn's mal weitergeht. Also der Kelch, wenn er nicht nur bei mir bleibt. Bitte schreibt's mir nicht, Leute. Bitte schreibt's mir einfach nicht. Also nix Ekliges. Ja. Nur normale Sachen, nur Komplimente. Oder auch Nachfragen zum Past Tense in Englisch zum Beispiel. Da kann ich euch weiterhelfen. Oh Gott. Ich spar mir jetzt den Französisch-Witz. Ja, was war's bei dir, Vreni? Mein bester Nebenjob war in einem Museum. Im Museumsshop war ich an der Kasse und habe Eintrittskarten verkauft. Und generell habe ich es immer am liebsten mengt bei Nebenjobs, wenn ich wirklich hinter einem Tresen war, wenn Leute was von mir wollten, ich hab's ihnen gegeben und hab's gleich abkassiert. Also finde ich cooler wie Kellnern oder so, das mag ich einfach viel lieber. Und da habe ich auch Social Media gemacht für die nebenher noch. Das war eigentlich auch ganz witzig. Was war's bei dir, Anja? Ich glaub, mein Lieblingsnebenjob war tatsächlich Barkeeperin. Ich hab da am Tegernsee gearbeitet und jeder, der den Tegernsee kennt, der weiß das eh, dass da sehr viel reiche Leute wohnen und Urlaub machen. Und dementsprechend gab's ein gutes Trinkgeld für mich. Und das hab ich während meiner Studienzeit sehr geschätzt. Da hat die Bargeld-Anja wieder zugeschlagen, die sich gefreut hat. Ja. Das hab ich richtig geliebt, ja. Das waren noch meine guten Bargeldzeiten. Die sind jetzt ja leider vorbei. Auch wenn mein Job unseriös wirkt, werde ich leider nie in Bargeld gezahlt. Schade. Schade. Ja, na, das war schon sehr cool. Wobei, ich muss sagen, es war auch sehr cool, auf diesen Messen zu arbeiten. Shoutout an diese Catering-Firma, weil wenn man sich mit denen im Lager gut gestellt hat, also mit dem Chef im Lager, dann ist da auch in der Früh bei der Getränkelieferung eine Flaschen Havanna, eine Flaschen Cola und ein paar Limetten dabei gewesen, rein zufällig. Und dann haben wir einen guten Messetag gehabt. Das klingt fantastisch. Ja, kannst nix sagen. Und was waren so die schlimmsten Jobs für euch? Weil ich glaub, da müssen wir in der Mehrzahl reden. Therese, was war's bei dir? Also, es ist schwierig. Die zwei Nebenjobs, die schlimm waren, waren auf unterschiedliche Arten schlimm. Die Arbeit in der Fabrik war schlimm wegen die Kollegen und weil's da echt gestungen hat. Also das war so eine Fabrik, in der Teile beschichtet worden sind, Metallteile. Haben die Teile gestungen oder die Kollegen? Beides. Beides. Also die ganze Luft hat da schon gestungen, wenn du da reingekommen bist. Ich weiß nicht genau, in welche Tauchbäder diese Teile reingekommen sind. Verzeiht's mir's bitte, aber die chemischen Genauigkeiten sind an mir vorbeigegangen. Ich hab nur. Ja, schon, das hätte mich jetzt sehr interessiert. Ja, ich weiß das, deswegen tut's mir ja so leid. Ja, wir sind ja Wissenschaftspodcast und du lieferst nicht. Ja, schon. Das ist scheiße. Ja. Scheiße. Schwierig, stehen wir halt da wie die größten Volldeppen. Ja. Vielleicht kann's unser Wellensittich beantworten. Nächstes Mal bitte besser recherchieren. Ja, es tut mir leid, ich bitte um Vergebung. Ja, okay, du hast da Teile in irgendein Bad reingekippt und dann? Ja, also ich hab Teile aufgehängt auf Metallträger und dann sind die in Tauchbäder reingekommen, dann hab ich die Teile wieder runtergenommen und verbackelt. Und das Schlimme war, wie gesagt, auf der einen Seite der Gestank und auf der anderen Seite, wie man da von die Kollegen behandelt worden ist, beziehungsweise wie ich von die Kollegen behandelt worden bin. Ich war immer die Jüngste. Ist ja kein Unterschied zu dem Podcast. Weil's ihr auch so stinkt, oder? Nicht nur der Gestank, sondern wie man behandelt wird. Wie wir die behandeln. Ja, ja. Ja, der Job hat mich anscheinend auf meine Zukunft vorbereitet, damit ich sowas leichter ertragen kann. Und schau, wo's die hingebracht hat. Ja, ja. So, zurück zu meinem schlimmen Job. Ich war da, wie gesagt, 14, 15, ich hab das in die Sommerferien gemacht. Und ich erinnere mich noch sehr gut an eine Schichtleiterin, die sich's einfach zur Aufgabe gemacht hat, mich für alles fertig zu machen. Zum Beispiel hat sie mich einmal dafür richtig zusammengeschissen, wie ich zusammengekehrt hab, weil man einen Besen nicht so hält, wie ich den gehalten hab. Ich hab nämlich zu mir gekehrt und sie hat gesagt, das tut man nicht, man kehrt von sich weg. Und zwar, passt auf, weil die Borsten sich sonst abnutzen. Is klar, passt schon.“ Hä? Ach so. Ja, ja, natürlich stimmt's net, aber sie hat einfach irgendeinen Grund braucht, um ein kleines Mädel jetzt zusammenzuscheißen. Es war furchtbar. Ja, genau. Okay. Also von dem her war der Job kollegentechnisch net so cool und der Verkäuferinnenjob war auch net so cool, weil's einfach saulangweilig war. Ich hab da in einem Souvenirladen gearbeitet. Anja weiß das, weil sie mich öfter besuchen müssen hat, weil's da eben so langweilig war. Ich hab da an gute Tag eine Kundschaft gehabt und das war's. Oh Gott. Und da vergeht halt so ein Nachmittag echt saulangsam, leider. Gibt's den Laden noch? Selbstverständlich nicht. Der hat sich aus irgendeinem Grund net halten können. Keine Ahnung. Ah, schmad, verzeih. Oh nein, jetzt tut es mir fast ein bisschen leid irgendwie. Ja, ich glaub, es ist okay. Vreni, was war's denn bei dir? Was waren bei dir die schlimmsten Jobs? Oh, das sind vui. Eine lange Liste an schlimmen Jobs. Also, wo ich so 15 war, hab ich in einem Café gekellnert. Das war sehr schlimm, insofern, dass wir da echt sehr ausgenommen worden sind. Da haben lauter Mädels gearbeitet, die so 15, 16 waren. Da ist man ja, oder waren wir zumindest zu dem Zeitpunkt noch in einem Alter, wo wir unseren Mund net aufgemacht haben, wenn irgendwas scheiße war. Und da ist man sauschlecht zahlt worden. Und dann war's auch noch so, dass geheißen hat, ja, das Trinkgeld wird einfach gesammelt und das teilt man dann durch alle, die da waren und auch die, die in der Küche waren und so, was ja passt. Und es war aber so, dass wir nie Trinkgeld gekriegt haben, wirklich nie. Und dann gibt's da immer so ein krasses Wochenende im Jahr in der Ortschaft, wo irgendwie so ein Töpfermarkt ist und da laufen se einem halt immer die Bude ein. Und da haben se dann auch noch auf der Terrasse, wo normal lauter so normale Tische und Bänke gestanden sind, haben se halt extra Bierbänk und so hiedo, dass noch viel mehr Leut bewirten können. Das Ding war aber, das war wirklich der unkoordinierteste Arbeitseinsatz, den ich jemals gehabt hab, weil es hat nie, also es hat keiner einen festen Tisch gehabt, um den er sich kümmern hat müssen oder einen festen Bereich oder so. Also jeder war überall. Keiner hat sich mehr auskennt. Die Leut waren zwider ohne Ende. Die Rechnungen haben alle nicht gestimmt, weil sau viel Leut halt was nicht gekriegt haben, weil im Laden Kuchen verkauft worden ist, obwohl der Kuchen schon aus war, weil se gar nicht mit dem Ausgeben nachgekommen sind und so. Also es war so schlimm. Und was das Allerschlimmste war, am Ende des Tages, alle waren bockfertig, alle waren froh, dass jetzt zu ist und die Leut weg sind. Jeder hat an dem Tag einen Scheißtag gehabt, weil er tausendmal zusammengeschissen worden ist von irgendwelche unzufriedene Menschen, ne? Und dann hat am Ende des Tages die Chefin, jeder von uns, müsst ihr euch vorstellen, nach 10 Stunden Vollgas, hat sie uns vier Mädels jeder 5 Euro, einen 5-Euro-Schein in die Hand gedruckt und hat gesagt: „Danke fürs Helfen.“ Da hab ich gedacht, ich halt's nicht aus. Oh, weird. Das ist echt schlimm. Das heißt, dass sich die Leute nicht schamen, gell? Das ist ja echt krass. Ist wirklich unglaublich. Aber witzige Side Story. Ich wurde da gekündigt in diesem Café. Und zwar nicht ohne Grund. Was hast du gemacht? Verena hat wieder gestohlen. Verena hat Kass mitgelassen. Nein, ich hab nicht gestohlen. Okay, was dann? Ich hab null Bock gehabt, da zu arbeiten. Ich hab null Bock gehabt, mich da noch zu bemühen, halt irgendwie. Bist da zusammengeschissen worden, da hast irgendwie immer 10 Minuten, bevor Schichtbeginn war, hast da sein müssen. Und wenn's dann mal 7 Minuten davor da warst, weil beim Rüberfahren, meine Eltern haben mich da auch noch immer hingefahren. Wenn da irgendwie ein LKW vor dir war, dann bin ich halt 2 Minuten später gekommen. Und dann haben se dich schon zusammengeschissen. Also, unglaublich. Auf jeden Fall hab ich dann mal einen Zucker aufgefüllt, die ganzen Zuckerdosen aufgefüllt. Und ich hab dann aus Versehen, es war wirklich aus Versehen, ich hab ein Salz nei do. Und dann kam am Nachmittag eine Frau, die halt nur schnell einen Espresso an der Theke trinken wollte, hat's dann auch gemacht und hat halt da vermeintlich einen Zucker nei do und hat das halt getrunken. Und da war halt meine Chefin daneben gestanden und dann hat die halt gesagt: „Boah, das schmeckt irgendwie komisch. Ich glaub, da ist Salz drin.“ Und das war halt dann wirklich so eine Stunde später oder so, weil wir haben dann alle Zuckerdosen ausgeleert, damit da kein Salz mehr drin ist, und halt neu aufgefüllt mit echtem Zucker. Und dann hat halt die Chefin auch mit mir geredet und hat gesagt: „Ja, also, Sie brauchen mich eigentlich nimmer.“ Und dann hab ich auch gesagt: „Das macht gar nichts, weil ich hab eh keinen Bock mehr.“ Das war gut. Ja. Und dann hat's mich im Nachhinein sogar ein bissel gefreut, dass ich Salz da nei do hab aus Versehen. Ja. Das hast du uns noch gar nie erzählt. Ist das geil. Na, weil das ist ja absolute, also Frechheit, was da passiert ist, wirklich. Ja. Das war mein erster Nebenjob, den ich so gehabt hab. Boah. Ah, schad. Genau, aber es sind noch viel andere Scheißjobs passiert. Wollts noch mehr daher? Ja. Natürlich. Was noch krass war, ich bin über einen Bekannten, der hat mich vermittelt, sozusagen, zu so einem Typen, der irgendwie so einen Pferdehof hat und da halt so Einsteller hat, also Leute, die ihren Roß da einstellen und sehr viel Geld dafür zahlen, also so ein Nobelhof. Und der hat irgendwie, keine Ahnung, eine LKW-Ladung voll Sanitärsachen eikauft, also so Badwannen, Waschbecken, Duschkabinen, so Zeug. Okay. Um das dann selber weiter zu verschneuzen. Also keine Ahnung, da ist er irgendwie günstig an diese LKW-Ladungen voll Glump gekommen. Und das ist alles bei dem daheim in der Garage geflackt. Und überall auf dem ganzen Hof, in jedem Loch waren diese Sachen drin. Und der hat jemanden gesucht, der das Sach fotografiert und auf eBay stellt, damit er das verkaufen kann. Und jetzt war das aber nicht so einfach wie gedacht, weil du kannst nicht einfach LKW-Ladungen voll Zeug verkaufen als privater eBay-Mensch, sondern es ist ja gewerblich irgendwie. Ja. Auf jeden Fall war ich da einmal dort und er hat mir das Zeug gezeigt. Und dann war mein Job, dass ich mir jetzt halt mal schlau mache, wie man das am schlausten verkaufen kann und so. Und das hab ich dann auch gemacht. Also ich hab dann wirklich recherchiert und so und hab dann da auch ein paar Stunden für den gearbeitet gehabt. Und dann hab ich den wieder kontaktiert und dann hat sich der nicht gerührt und dann war der wieder nicht erreichbar. Und irgendwann hab ich dann mal gesagt, hey, brauchst mich jetzt doch nicht oder, also ich hätt auch schon so und so viel Stunden gearbeitet, kann ich dann das Geld vielleicht haben? Und der hat echt sich dotgestellt. Und dann hab ich ihn einmal eben angerufen und dann hat er gesagt, mei, sie haben jetzt so einen Stress gehabt, weil das Kind hat Kommunion gehabt und was, und deswegen hat er jetzt das nicht überweisen können, bla, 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 bla. Also das Ende vom Lied war dann, der Bekannte, der mich da hie vermittelt hat, der ist dann mal da hiegefahren zu dem und hat gesagt, hey, gib mir mal der Verena ihr Geld mit. Also der hat das Geld für mich dann abgeholt, weil, ja, oh Gott. Weil's der andere nicht zusammengebracht hat. Ja, ich bin aber auch froh, dass ich diese Kloschüsseln dann doch nicht verkaufen musste, weil ich hab mir währenddessen schon gedacht, was ist das? Ja. Wild. Fachexpertin für Porzellanabteilung. Ja. Ja, ruft's mich an, ich kenn mich aus. Es hätt mich sehr gefreut, wenn du da die Beschreibungstexte erstellt hättest, weil du hast doch immer ein Praktikum gemacht bei so einer Agentur und du hast doch immer so ganz blumige Sprache für irgendwelche Make-up-Artikel und so verwenden müssen. Das hab ich aber geliebt. Aber ja, und wenn du so dann die Kloschüssel beschrieben hättest in meiner Vorstellung, das hätt ich geliebt. Ja, das stimmt. Also ich musste dafür in einer PR-Agentur für einen Duty-Free-Shop am Düsseldorfer Flughafen, die haben immer Produkte fotografiert und da musste man immer Texte dazu schreiben und ich hab immer so richtig übertrieben, so richtig eklig übertrieben, wenn da ein Parfüm drauf war, das Flowers heißt, dann hab ich halt geschrieben: „Mit diesem Duft von XY fühlst du dich wie ein Blumenmädchen auf Hawaii. Komm zu uns in den Shop“, bla. Und hab so richtig Gas gegeben, auch mit Emojis so, immer so Glitzerherzen und rosa Blümchen und so. Das hat aber richtig Spaß gemacht, weil je mehr ich übertrieben hab, desto geiler fand die Kundin die Texte. Das war richtig geil. Ja, muss man mal überlegen, wie ich Kloschüsseln beschrieben hätt in der Sprache. Da hätt ich bitte bis zum nächsten Mal gerne einen Beschreibungstext, das tät mich freuen. Verena schreibt übrigens auch immer die Beschreibungstexte von unsere Folgen. Und falls ihr euch die nicht durchlest, schamt euch. Die sind immer total gut geschrieben. Ja, wirklich. Ich glaub nämlich, dass die wirklich keine Sau liest. Aber ich schreib's trotzdem gern, weil es macht Spaß. Das erste Mal, als Vreni, also von der ersten Folge, den Beschreibungstext geschickt hat, hat Therese geschrieben, irgendwie sowas im Chat mit so, ja, ist schon offensichtlich ChatGPT, und dann war Verena sauer, weil natürlich hat sie es ohne ChatGPT geschrieben. Ich war so sauer. Also das war die frecheste Frechigkeit, die mir in meinem ganzen Leben jemals passiert ist. Dass ein Mensch sagt, Alter, halt dei Maul, Alter, ehrlich. Also da werd ich heut noch zintig. Ich find das fragwürdig, wenn man das von KI schreiben lassen. Halt dei Maul, diese KI sitzt in meinem Hirn innen drin. Das hab ich nicht gesagt. Ah, jetzt beruhigen wir uns alle. Jetzt schlagen wir uns gleich. Gleich geht's los. Ich beruhig mich nicht. An der Stelle nicht. Es gibt Grenzen. Das war wirklich gut. Ja, aber sie hat's ja gleich eingesehen, dass das du warst. Alles gut. Ja, okay, okay. Was war denn dei schlimmster Job, Anja? Mein schlimmster Job war, ihr kennt's doch die Leit, diese armen Menschen, die in einem Supermarkt stehen. Und wenn du rausgehen willst aus diesem Supermarkt, dann sagen die: „Möchten Sie diese Zeitung mal kostenlos testen?“ Na, möcht ich net. Gibt's das bei euch nicht in Niederbayern, Res? Na, das ist mir noch nie passiert. Bei uns wird das auf jeden Fall gemacht. Und ich war einer dieser Menschen für einen ganzen Tag. Es war super nett, die Agentur und so, es liegt gar nicht an dene Leit, aber dass ich mich 8 Stunden wo hiestell und Leit anred, das ist so gegen meine Natur, dass alles gsparrt ist. Ja. Es war schlimm. Vor allem aa Leit anreden, die offensichtlich net angeredt werden wollen. Ja, seitdem sag ich auch immer zu so Promoter-Leit: „Ich weiß, du hast echt einen brutal harten Job und es tut mir total leid. Ich hab aber leider wirklich absolut keine Zeit und ich wünsch dir nur ein gutes Durchhalten“ oder irgendwie sowas. Ja, ja. Weil das ist auch so gemein. Viele Leute ignorieren die dann ja auch komplett. Und dann redst du so richtig ins Leere und die gängen so weiter und du denkst dir so: „Ich verstehe es, aber es tut weh.“ Ja. Na, das hab ich nicht so gut gefunden. Die wollten mich dann auch nochmal, glaub ich, überreden in einem Telefonat, dass ich's nochmal ausprobiere, weil anscheinend hat's dann auch wirklich jemand gekauft, die Zeitung, also halt ein längerfristiges Abo, also quasi war ich schon wieder zahlt, in Anführungsstrichen, für den Tag. Aber na. Nein, danke. Möcht ich auch nie wieder machen, Promotion-Job. Echt, das ist gar nicht meins. Hut ab für alle Leute, die das gut kennen und gern machen. Ja, ja, absolut. Was ich mir als Frage noch aufgeschrieben hab, was ihr aber letztendlich jetzt auch schon ein bissel beantwortet habt, aber ich bin mir sicher, da gibt's noch mehr. Was waren denn die unangenehmsten Momente in eurer Nebenjob-Karriere? Res, was war das bei dir? Also neben dem, dass du anscheinend am Besen nicht richtig bedienen kannst. Also. Ich bin grad ein bissel sauer, dass ich mir das nicht für zwei Wahrheiten und eine Lüge aufgehoben hab, was ich jetzt gleich erzähl, weil das ist so eine gute Geschicht. Ach, aber schau, wir sollten das generell mal wieder spielen. Das hat mir total Spaß gemacht. Liebe Wellensittiche, hat euch das eigentlich auch Spaß gemacht oder nur uns? Schreibt uns das gerne mal in Kommentare. Ja. Interessiert uns, weil dann hauen wir da mal wieder eine raus, weil das, also ich fand's mega lustig. Ja. Aber dann jetzt hier quasi eine Geschichte, die ich sonst bei zwei Wahrheiten und eine Lüge erzählen hätt können. Und zwar war ich in meinem Schulpraktikum, wir haben in der 8. Klasse, glaub ich, war das, ein Schulpraktikum machen müssen für eine Woche. Und da war ich in einer Firma, wo ich in der IT-Abteilung war, wo ich coden gelernt hab. Und am zweiten Tag meines Praktikums hab ich einen USB-Stick mitnehmen müssen, damit ich mir mein Projekt auf den USB-Stick ziehen kann. Irgendwie so war das. Ich weiß nicht, was auf diesem USB-Stick drauf war, aber die Tatsache, dass ich den in den Computer dieser Firma gesteckt hab, hat dafür gesorgt, dass mein Praktikum am zweiten Tag geendet hat, weil danach das System von der kompletten Firma lahmgelegt war bis zum Ende der Woche. Nein. Oh mein Gott. Doch. Was hast du für einen USB-Stick gehabt? Also ich war mir keiner Schuld bewusst. Ich hab den halt auch in der Schul dabei gehabt und so. Vielleicht, weiß ich nicht. Man hat sich ja früher schon manche Sachen hin und her geschoben, irgendwelche gebrannten CDs oder so. Ist alles verjährt, Herr Richter. Und wenn nicht, sperren Sie mich ein, Anja redt mit einer, ist gar kein Problem. Ich red mit den Polizisten, nicht mit dem Richter. Ach so, scheiße. Naja, auf jeden Fall, ich weiß nicht, was auf dem USB-Stick war, aber ich hab dann nimmer dort arbeiten müssen. Und hab mich sehr gefreut, weil das Praktikum war im Sommer und ich hab dann den Rest der Woche einfach frei gehabt. Das war schön für mich. Aber was haben die dann gesagt? Haben die dann gesagt: „Danke, du brauchst nimmer kommen“, oder was? Mhm. Du kannst daham bleiben, alles gut. Also es war auch keiner bös auf mich, von dem her war's gut, aber mir war's natürlich total unangenehm. Ich hab gedacht, oh Gott, ich sorg jetzt dafür, dass die die ganze Woche nicht arbeiten können. Scheiße. Ja, das war mir sehr unangenehm. Hat's da bei dir auch was gegeben, Vreni? Ja. Ich hab mal bei der Oberlandausstellung gearbeitet in Weilheim. Da gibt's am Eingang so Kassenheisel. Also du hast immer so ein eigens Heisel gehabt. Und ich war in einem von diesen Heiseln drin gehockt und da gibt's einen Vorder- und einen Hintereingang. Und ich war nicht jeden Tag am Vordereingang, wo halt die meisten Leut gekommen sind, sondern ich war dann einmal am Hintereingang, wo echt keine Sau gekommen ist. Und dann saß ich da drin und hab halt einfach ein Buch gelesen, weil da nichts zu tun war. Und wenn ich ein Buch gelesen hab, dann hab ich mich aber halt ein bissel grad neigehockt und nicht so nach vorne gelohnt. Und dann hat es anscheinend von außen so ausgeschaut, als war da keiner drin. Und dann ist halt echt einmal so ein Typ dann vorbeigegangen und hat mich angeschaut und hat dann erst gesehen, dass da jemand drin hockt, und hat dann gesagt: „Ach so, Sie lohnt sich hintere, damit's nix anwaren muss, damit man's nicht sieht.“ Du dummes Arschloch. Ja, pfui. Hat er dich gleich durchschaut. Und bei dem Job hat man auch immer mit der Kasse am Abend in so einen Wohnwagen gehen müssen zum Seniorchef, also wo so das Büro drin war. Und dann hat man mit dem die Kasse zahlt. Also nur er hat nachschauen können, wie viel in dieser Kasse drin sein muss. Und dann war's noch so, dass dieses Kassensystem immer nicht funktioniert hat und sau viel haben da halt so Gutscheine gehabt, dass sie 1 Euro weniger zahlen müssen und so. Und wenn du das eingegeben hast, das hat immer nicht hingehaut und diese Dreckskasse hat halt dann auch meistens halt so um 2, 3 Euro oder so nicht gestimmt. Und da bist dann auch immer richtig verhört worden, wenn du jetzt 2 Euro zu wenig, also 2 Euro zu wenig gehabt hast. Bist richtig verhört worden, wie das passieren hat können und so. Also das war auch. Ich bin einmal bezichtigt worden, als ich im Bierzelt hinter der Bar stand. Da hat auch der Barkeeper, der mich da eingearbeitet hat, keine Ahnung, der hat am Ende vom Abend auch gesagt, ja, es fehlen 10 Euro, so ungefähr, als hätt ich jetzt 10 Euro gestohlen. Das war aber zu einer Zeit, wo ich schon jedes Wochenende fest im Nachtleben gebarkeept hab und ja an sehr viel Bargeld gewohnt war, wo ich mir dann auch gedacht hab, also erstens, ich stell generell nicht und zweitens, dann tät ich nicht 10 Euro stehlen, sondern schon mehr. Also beruhigen wir uns alle. Also, dass der da überhaupt so 10 Euro, dass der da überhaupt da rumgetan hat, das war für mich so nichtig irgendwie. Voll. Und also wie du sagst, es ging um 2 Euro, da glaub ich, hätt's Lachen angefangen. Ja, aber echt. Also klar, wenn das jetzt jedes Mal passiert, aber ja. Oh Gott. Ja, und dann hab ich in 5 Tagen 10 Euro plus gemacht, oder was? Wow. Ja. Das war schlimm. Und ich hab auch noch mal putzt in einer Pharmafirma. Ja, ich erinnere mich. Das hätte ich eigentlich die ganzen Semesterferien machen wollen, also 2 Monate lang. Und hab dann aber schon nach einer Woche gesagt, ich komm bloß einen Monat. Da war's halt brutal sauber und du hast aber trotzdem putzen müssen. Oh, oh. Also ich steh eh nicht so auf Putzen, aber wenn du dann auch noch die ganze Zeit Sachen putzt, die nicht dreckert sind. Ich hab mich so gefreut, wenn da mal wo ein Dreck war, weil ich hab gar nicht gewusst, hab ich jetzt das putzt oder nicht, weil es ist ja eh sauber, aber Hauptsache ich muss drüber fahren. Und da waren auch die Putztruppe, die waren ein bissel nicht so gut aufeinander zu sprechen. Das war auch, also ein unfassbar unangenehmer Moment, als dann mal eine zu mir gesagt hat: „Du, wie findest denn du eigentlich die Etta?“ Und dann hab ich mir gedacht: „Oh Gott, geht's weg. Ich werd hier sicherlich nicht irgendeiner Sieglinde verzählen, wie ich die Etta find, weil, nein.“ Wenn du gleich wieder weg bist, ja. Ja, auf gar keinen Fall. Da hättest du eigentlich ja richtig was säen können und hättest einfach, bevor du gehst, so sagen sollen: „Ja, die hat das über dich gesagt“, find ich schon krass. Ja. Das war halt auch so, also du hast da wirklich sehr langsam putzen müssen. Also man hätt Zeit zum Ratschen gehabt, aber dann war auch gleich: „Die ratscht die ganze Zeit, statt dass was tut.“ Ja, aber wenn man einfach effektiv was tut, dann hat man echt sehr viel Zeit zum Ratschen am Wasserspender gehabt. Ist so. Ich find, dass du generell sehr schnell arbeitest. Das muss ich jetzt auch mal hier positiv anmerken. Das ist mir in der Uni schon aufgefallen. Bist einfach brutal schnell. Stimmt. Also nicht umsonst das schnellste Pferd von Mexiko. Schnellste Wildpferd. Schön. Ich weiß gar nicht, hab mir das schon mal erzählt, dass mir die manchmal Pferd nennen? Schon, gell, ja, doch, das hast du selber erzählt, gut. Ja, das hab ich sogar einmal gesagt. Weil Dinger, jetzt sind wir komplett gestört, aber das Ding ist wahrscheinlich nicht jetzt erst. Ja, Anja, was waren denn deine unangenehmsten Momente in Nebenjobs? Verzähl. Ich hab das Gefühl, dass ich euch die eh schon erzählt hab. Also, ich weiß nicht. Also von meiner Seiten aus unangenehm war, als ich mal eben dieses, als Ferienjob war ich a Chefsekretärin, also eh schon komisch, dass das a Ferienjob is. Ja. Ja. Mit dem hab ich a sehr persönliches Verhältnis gehabt, aber net, weil ich das wollt, sondern, also ich war da 19, glaub ich, oder 18. 18 war ich da. Und der, ja, wie soll ich sagen, der hat, wenn ich Lederleggings angehabt hab, dann hat der die so angezogen und so: „Was is denn das für Stoff?“ Der hat mir auf den Arsch gehauen. Der wollt, dass ich sein Parship-Profil überarbeite und so. Aber wir haben uns trotz, also ich hab ihn auf jeden Fall gesiezt. Ich weiß nicht mehr, ob er mich auch gesiezt hat. Keine Ahnung, auf jeden Fall hat dann irgendwann seine Mama angerufen. Und dann hab ich aus Versehen gesagt: „Deine Mama ist am Telefon.“ Das war mir so peinlich. Aber gut, jetzt im Nachhinein als erwachsene Person, die ich jetzt selber bin, muss ich sagen, er hat sich ja absolut vollkommen daneben verhalten. Also voll daneben, ja. Aus heutiger Sicht, scheiß drauf, was der gedacht hat. Ja. Absolut. Ich hab da zwar schon mein Maul aufgemacht, also ich hab da schon gesagt, so ungefähr, hey, das will ich nicht und so. Aber trotzdem, also eigentlich, theoretisch hätt er da schon mehr verdient gehabt. Na ja, egal. Na ja. Genau, das war sehr unangenehm. Und dann, was war auch noch unangenehm? Ach ja, als ich mal in der Coverband eben war, wollten die irgendwie auch berühmt werden. Und die wollten im Schlagerbereich berühmt werden, aber nicht im Partyschlager, sondern so im klassischen Schlager-Schlager. Und das war aber ohne, dass ich gefragt worden bin. Also die haben uns dann einfach bei einer Fernsehshow angemeldet. Also ich bin gar nicht gefragt worden, ob ich da auftreten will. Und mit einem Liedl, das der Sänger vor 10 Jahren gefühlt mit seiner Ex-Freundin aufgenommen hat. Und dann wollten die, dass ich meine Lippen zu der Sängerin ihrer Stimme quasi bewege im Fernsehen. Ja. Und ich hab gesagt, dass ich das nicht mach. Und dann haben drei erwachsene Männer auf mich eingeredet und ich wurde als Kindergartenzicke bezeichnet, weil ich 16 war. What? Ja. Weil du nicht so da wolltest, als wärst du jemand anders im Fernsehen innen drin. Ja. Ja, weil ich meine Lippen nicht bewegen wollte zu irgendeiner anderen Stimme. Wie peinlich ist. Ich bin so froh, dass ich da für mich eingestanden bin und dass ich mich nicht überreden hab lassen. Ich weiß noch, wie der Keyboarder dann zu mir gesagt hat: „Ja, aber er spielt ja da auch nicht live.“ Ich so: „Ja, das ist ja ein bisschen was anderes.“ Ja. Ja. Ist so. Also echt wild. Und die haben dann, das ist das Brutale, das klingt jetzt sehr frauenfeindlich, wenn ich das aussprich, aber ihr wisst ja, ich bin nicht nur männerfeindlich, ich bin auch frauenfeindlich, ich bin ein Menschenfeind. Aber es war schon öfter so im Musikbusiness, dass ich mir gedacht hab, da findet ihr doch nie eine Frau, die das macht. Und die finden immer eine. Und auch für die Rolle wurde eine gefunden. Es ist echt brutal, wo ich mir dann denk, wieso? Wieso hast du das gemacht? Ja. Aber ja, das hat eine andere dann gemacht. Ich war dann komischerweise raus aus der Band. Die haben nämlich dann noch gedroht, ja, dass man dort dann Strafe zahlen muss, wenn man dann da nicht hinkommt und so. Und ich hab mir gedacht, ich hab überhaupt nichts unterschrieben, lasst mir meine scheiß Ruhe. Dann haben sie meine Eltern noch angerufen, die sollen mir jetzt sofort in eine Stadt fahren, die 2 Stunden von uns entfernt war, weil da der Dreh ist. Und meine Eltern haben halt dann auch gesagt, na. Hä? Krass. Ja. Echt wild. Ah, dann so zu drohen. Hey, ja. Was ist denn das? Ja, ich find's halt auch vor allem so schlimm jetzt auch im Nachhinein, wenn ich mir auch so denk, wie ich halt jetzt 15- und 16-Jährige sieh, auch 18-Jährige, das sind für mich so Babys, die sind doch schützenswert. Ich kann mir nicht vorstellen, dass ich eine 15-Jährige ernsthaft fertig mach wegen einem scheiß Besen oder ich weiß nicht, also so, oder dass ich dann so Mädels, die sich einen Arsch für mich aufreißen, dass ich denen dann am Ende einen Fünfer Trinkgeld geb und mich als die große Gönnerin hinstelle. Was ist denn mit denen? Schamme, da ich mich echt schamme. Ja, echt so. Ja. Und einmal hatte ich nur einen cholerischen Chef, ganz klassisch, in der Wirtschaft. Ja, ja, nicht lang gearbeitet. Und ja, deswegen habe ich ein bisschen Angst davor, in Wirtschaften zu arbeiten, weil gefühlt ist immer der Koch cholerisch oder der Chef oder beide oder die Chefin. Und da hat einer, den ich auch noch gekannt hab, das war mir dann noch peinlicher irgendwie in Kombi, der hat einen Tafelspitz bei mir bestellt und er hat das Wort aber verwendet, weil er wollte Suppen haben. Und ich hab nicht gewusst, dass man da, also ich hab Tafelspitz quasi nur als das Rentnergericht gekannt, als dieses Suppenfleisch halt. das ma halt so auf en Teller kriegt und net als a Suppe. Und dann hab ich dem halt als Vorspeise, weil ich's halt net kapiert hab, an Tafelspitz eidragen. Ach so. Und er wollt das halt gar net. Und hat gesagt, er hat das net bestellt und ja, es war halt einfach ein Missverständnis, ich hab's halt einfach net kapiert. Und dann war der Wirt natürlich auch wieder voll cholerisch und so ungefähr, ja, das muss ich jetzt essen und keine Ahnung was. Und ich war damals halt auch 17, ich wollt da keinen Rentner-Tafelspitz essen und jetzt wisst ihr eh, bestellen wir ja sehr gern. Jetzt bestellst du ihn da freiwillig. Ich bestell mir den schon, ich kapier's net, weil ich jetzt ein alter Mensch bin und es mag, wenn der Meerrettich, wenn der Kren in meine Nase reinfährt. Aber ich hätt das auch net gewusst, dass man zu einer Suppe Tafelspitz sagt. Hä? Ja. Kenn ich auch net. Ja, aber dann wird man natürlich trotzdem dafür fertig gemacht, eh klar. Ja. Ja, ja, ja. Boah, das schaltet grad eine Erinnerung frei in mir, wo ich in diesem Café gearbeitet hab. Da hat's zum Kaffee immer so ein kleines Wasser dazu gegeben. Ja. Und da hab ich halt auch einen Typen gefragt, ob er das Wasser noch trinkt. Und dann hat er gesagt: „Was? Nein, ich trink doch nicht das, wo die Fische bumsen drin.“ Oh. Ich war da auch 15 und der war 50 oder so. Also, eklig. Naja, so sind's. Okay, jetzt, das war sehr schön. Wir haben jetzt aber brutal viel geredet, Vreni und ich. Res, hast du noch einen unangenehmen Moment? Ich hab einen unangenehmen Moment, der sich über ein paar Wochen gezogen hat. Wie ihr wisst, hab ich während meinem Studium in einer Werbeagentur ein Praktikum gemacht. Das war auch das Pflichtpraktikum, das man da machen müssen hat. Ich glaub, 4 Monate war das oder so. Und ich war einem Kunden zugeteilt, der Fleischproduzent war. Zu der Zeit hab ich mit Fleisch genau gar nix am Hut gehabt. Da war ich Vollblut-Veganerin. Da hab ich kein Fleisch, keine tierischen Produkte, gar nix zu mir genommen. Das heißt, es war ein Traum für mich, mich die ganze Zeit damit zu beschäftigen, wie das Fleisch hergestellt wird. Ich hab da zum Tierwohl Studien lesen müssen und die dann so zusammenfassen, dass natürlich möglichst positiv ausfällt für den Fleischproduzenten. Und was das Allerunangenehmste war, ich hab in den nächstgelegenen Supermarkt gehen müssen, verschiedene Arten Hackfleisch kaufen und das dann anbraten müssen bei uns in der Werbeagentur. Es war ein Großraumbüro mit einer offenen Küche und ich bin in der Küche gestanden und hab Hackfleisch anbraten und hab mich in dem Moment gefragt, wo ich eigentlich falsch abgebogen bin. Aber warum hast du das machen müssen? Ja, also es war so, dass es net eine Person gegeben hat in dieser Agentur, die für mich zuständig war, sondern mehrere, die immer, wenn sie irgendwas braucht haben, halt dann gesagt haben: „Ah, das kann ja die Praktikantin machen.“ Und der Typ, der mir die Aufgabe gegeben hat, der hat mir dauernd so obskure Sachen aufgetragen und er wollte halt einfach, dass ich das jetzt anbrat und dann schau, ob das qualitativ hochwertig ist oder nicht und dass ich das dann auch vergleich, die verschiedenen Marken. Ja, war super. Ja, hast du das dann probieren müssen? Nein, ich hab das nicht gegessen. Ja, das war jetzt lecker, ja. Gut. Aber das Schönste war, wir hatten ja damals auch schon einen Gruppenchat, das ist echt schon lange her eigentlich. Ja. Und das Schönste war, dass wir dann irgendwann einfach ein Bildl von der Res gekriegt haben, wie sie ihr eigenes Gesicht in ein Hackfleisch eingefotoshoppt hat. Und das freut mich so sehr, ich hab das jetzt noch vor Augen. Ja. Aber ich bin eigentlich am stolzesten auf den Titel des Bildes, weil es war Hackfräse. Aber gut. Das unterschlagst du jetzt natürlich. Ja. Ich fänd's fair, wenn wir das Bildl ins Video einblenden. Ja, oder in Story hauen. Ich müsst mal schauen. Oder wir müssen in unserem Gruppenchat schauen. Verena hat einen kompletten Chat, die hat alles. Okay, sehr gut. Beunruhigend, aber auch gut. Ich lieb alles dran. Das war jetzt sehr, sehr aufschlussreich. Wieder was über euch gelernt. Dann tät ich jetzt noch ganz schön zu unserer Kategorie, zu unserer beliebten Kategorie. Der Specki hat das letzte Mal geschrieben, es ist seine Lieblingskategorie. Deswegen Grüße an die. Hier kommen für euch die drei Besten, die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in die Fressen geschissen. Und zwar hätt ich heit eigentlich gern ein Job-Ranking gehabt von die Sachen, die ihr jemals gemacht habt. Aber die Res hat gesagt, sie kann keine drei Besten nennen. Es waren alles die Schlimmsten quasi. Und deswegen tät ich jetzt gern von euch wissen, was waren denn die Jobs, die ihr alternativ machen würdet? Also, Wenn ihr jetzt quasi des, was ihr aktuell arbeits, nimmer arbeiten kanntats und wenn ihr a net auf unserm Studium der Medien- und Kommunikationswissenschaft aufbauen kanntats, sondern ihr müsstats wirklich umschulen, was wären dann die drei besten versus die drei schlimmsten Jobs für euch? Also Hauptberufe meine ich jetzt natürlich. Res, was war das bei dir? Ich fang mit die drei besten an. Wir haben das ja schon mal besprochen und ihr wisst es auch, ich lieb telefonieren, deswegen ist auf Platz 3 in einem Callcenter arbeiten. Ich ruf euch alle an, ist mir total wurscht. Egal wobei, egal worum es geht. Ich tät das so lieben, wenn ich so ein Protokoll vor mir hätt und die verschiedenen Fragen dann durcharbeiten kann. Und wenn die die Frage mit Ja beantworten, dann druck ich da und dann komm ich zur nächsten. Ich lieb's, ich ruf euch an, ist gar kein Ding. Tät ich machen. Ich glaub, das ist auf meiner Hassliste, glaub ich. Ja. Auf Platz 2 haben wir in der letzten Folge erst besprochen, war in einer Tankstell zum Arbeiten. Das will ich schon ganz lang, das stell ich mir schon ganz lang sehr, sehr toll vor. Vor allem die Nachtschichten, da davon traum ich brutal. Da einfach drin zum Stehen, es kommt keine Sau vorbei, weil es 3 in der Früh ist und ich steh da und kann vielleicht ein bissel Musi hören, ramm die Zigarettenschachteln schön ein. Traumjob. Traumjob, sag ich. Ich tät's lieben, wenn du das noch nebenbei vielleicht mehr ausleben tätst. Das heißt, einfach weniger arbeiten in deiner Selbstständigkeit und einfach mal in der Tankstelle anfangen, weil dann tät ich ja nur noch dort tanken. Oh, das war sehr schön. Du möchtest ja bloß, dass ich dich als Tankwart einstell. Sei nicht so. Jetzt sagst du's doch nicht so offensichtlich. Sorry. Und auf Platz 1, irgendwie haben wir alles schon angesprochen, aber das hast du heute schon eingebracht, aber auf Platz 1 war tatsächlich Lehrerin. Das war nach der Schule schon immer so ein Hintergedanke, auch wenn's mit dem Studium nicht klappt, vielleicht kann ich doch Lehramt machen. Und ich glaub, dass man das, also ich glaub, es ist 50-50. Entweder ich tät brutal gemobbt werden von meine Schüler und war jeden Tag komplett fertig mit den Nerven, oder es war wunderschön und tät mich total erfüllen und ich war einfach nur glücklich und zufrieden. Ich glaub, die dän die lieben, bin ich mir sicher. Ich glaub auch. Hört's auf, sonst fang ich wirklich nochmal an zum Studieren. Das darfst mir nicht sagen. Oh nein, bitte nicht. Dann lieber nicht. Dann vergiss's wieder. Kommen wir zu meine drei schlimmsten Jobvorstellungen. Auf Platz 3. Aufgrund meiner Höhenangst kann ich niemals, auch wenn ich mir's sehr cool vorstell, als Stewardess und Pilotin arbeiten. Ja, ihr habt's richtig gehört, es scheitert nicht nur an der Größe bei der Stewardess. Ich kann nicht jeden Tag in einem Flugzeug sein. Und ich kann schon gar nicht vorn im Cockpit sitzen, sehen, wie weit oben wir sind. Dann tät mir klar werden, dass ich grad die Verantwortung für so und so viel Menschenleben hab. Na, geht nicht. Ich tät wahrscheinlich einfach zusammenklappen in diesem Cockpit drin. Kann ich nicht. Auf Platz 2 ist bei mir, ich weiß gar nicht, wie man das tatsächlich richtig nennt, aber Politesse. Also die Knöllchenschreiber. Ja, genau. Ich weiß nicht, wie da die offizielle Bezeichnung ist. Ich hab Angst, dass Politesse so ist wie Friseuse, also dass das so ein bissel abwertend ist. Ja. Also, ja, es ist auf jeden Fall nicht die gute Uniformart. Also, die macht nix für die. Na, die lässt mich völlig kalt. Ich hab nämlich da vorgestern erst drei rumlaufen sehen, da hab ich mir gedacht, na, das wirkt bei euch leider nicht. Ich glaub, ich tät auch sehr schlecht in dieser Uniform ausschauen, aber das ist nicht der einzige Grund, warum ich das nicht machen möcht. Ich glaub auch, dass mir einfach keinen Spaß machen tät und dass ich diesen Job auch nicht sehr lang hätt, weil ich tät mir bei jedem Auto denken, ah ja, passt schon, dann bleibst du halt mal schnell im Halteverbot stehen und dann beim nächsten halt, ah ja, ist nicht so schlimm, bist zwar schon eine halbe Stunde drüber, und dann täten sie mich halt aussischmeißen, also. Ja, oder du tätst dann deine Putzle-Persönlichkeit ausleben oder, aha. Ah, schon wieder ein Falschparker. Ah. Das kann auch sein. Ja. Ja, wer weiß. Ich glaub, es tät auf jeden Fall nicht gut ausgehen. Und auf Platz 1 der Berufe, in denen ich mich überhaupt nicht sehe, ist Metzgerin. Die Hackfleischphase. Die Hackfleischphase während meinem Praktikum hat mich sehr verwirrt. Es geht einfach nicht. Da sehe ich mich nicht. Tut mir leid. Ich bin raus. Verstehe, verstehe. Ja, nachvollziehbar alles. Aber Vreni, was waren denn deine alternativen Jobs, wenn du jetzt umschulen müsstest? Ja, i fang a o mit die drei besten Alternativjobs für mi. Auf Platz 3 der besten Alternativjobs für mi wär Psychotherapeutin. I find Psychologie sau interessant, beschäftig mi a gern in meiner Freizeit damit und kannt ma a vorstellen, dass i das vielleicht machen dad. Krass, hast du uns noch nie erzählt. Ja, echt. Und auf Platz 2 der besten Alternativberufe für mi wär Pferdewirtin oder irgendwie so was, Management auf irgendeinem Hof oder so, ein bissel misten, ein bissel fittern, ein bissel Zaun machen. Einmal eine Runde Gülle fahren, i war am Start. Das höhere Güllemanagement. Genau. Sie ist ja Mistmanagerin. Ja, dad i nette Abwechslung finden, einfach mal eine Runde Gülle fahren. Genau, und mein allerliebster Alternativjob wär, ihr wisst es eh, Schreinerin. Ja. Schon immer. Ja, stimmt. Schreinermeisterin Eder bin i ja gelegentlich in meiner Freizeit. Ja. Ja, i hab jetzt a am Wochenende wieder a altes Kastl gefunden, wo i ma gedenkt hab, das werd i schleifen und anstreichen. Fragt's mi net wann, aber i werd's tun. Schön. Dann komm i zu die drei schlimmsten Alternativjobs für mi. Auf Platz 3 war irgendwas im Vertrieb oder irgendwas mit Kundenakquise oder so, wo man irgendwo hiefahrt, aussteigt, die Leit die Hand gibt und sagt: „Grüß Gott, ich bin der von da und da und wir haben dieses tolle Produkt, möchten Sie?“ Das regt mich so auf. Ich wohn ja neben dem Hof von meinem Bruder und es passiert gelegentlich, dass da irgendwelche Vertreter auf den Hof fahren, die ihm irgendwas verkaufen wollen. Und wenn ich da grad zufällig mein Aschekiwwi an die Mülltonne austrag und da fahrt ein Auto rein und der steigt aus mit Hemd und geht schon auf mich zu und dann denk ich mir schon wieder: „Oh nein.“ Ich hätte folgendes Produkt für Ihr Mistmanagement. Ich hab Homeoffice. Ich hab meinen Schlafanzug noch an. Lass mich in Ruhe. Ich wollt einfach nur ein Feuer machen. Ja. Da muss ich immer sagen: „Na, bin ich nicht. Na, ich gehör da nicht dazu.“ Ich sag jetzt schon immer: „Na, na, ich bin bloß Mieterin, keine Ahnung. Kenn ich mich nicht aus.“ Wie geil. Ja. Sag ich nimmer, dass das mein Bruder ist. Na, na, na. Dann auf Platz 2 der schlimmsten Alternativberufe für mich wär Anwältin, Notarin oder was in der Steuerkanzlei. Ich bewundere die Menschen sehr, die das machen. Das sind richtige Superhirne. Ich kann's nicht. Kann's einfach nicht. Ja. Zu viele Akten, zu viele Gesetze im Kopf innen drin. Puh, da raucht's schon, wenn ich dran denk. Und was der allerschlimmste Alternativjob für mich wär, wär Straßenbauerin. Auch das, ich find das so krass, wie diese Leit Sommer wie Winter bei extremste Temperaturen, bei extremsten Dreckswedder oder wenn's bockhoaß ist, auf irgendeiner Autobahn stehen und dort teeren oder so. Also meinen höchsten Respekt an Menschen, die das machen, kannt ich auf gar keinen Fall. Ja, versteh. Wobei mich sehr gefreut hat, wenn du irgendwo da was zementieren tatst oben ohne. Da tät ich einmal das Fenster runterdrahen. Kannst mal umpfeifen. Ja, mal umpfeifen. Na ja, Anja, was sind denn deine drei besten und schlimmsten Alternativjobs? Mir ist tatsächlich total viel eingefallen. Euch nicht, oder? Also bei beide Sachen ist mir richtig viel eingefallen. Ich hab bei Sachen, die ich machen tät, ist mir viel eingefallen. Bei einer, die ich nicht machen tät, gar nicht so viel. Ja. Aber gut, wenn man länger drüber nachdenkt. Bei mir war's auch so, dass mir bei den Sachen, die ich machen, die ich einfach gern einmal ausprobieren tät, ist mir viel eingefallen. Ja, verstehe. Das find ich aber irgendwie schön, das gibt nur so ein bissel Lebensmut. Weil man sich dann auch noch vorstellen kann, dass man auch noch Alternativzukunften, Zukünfte, ja, so, du solltest was mit Deutsch machen, Anja. Genau. So, du solltest einen Podcast haben. Naja, eloquent ausdrücken kann sie sich ja. So nämlich. Und auch, du solltest dich die ganze Zeit mit Video hier filmen, weil du hockst die ganze Zeit da wie ein Höhlenmensch. Ich muss mich echt konzentrieren, dass ich mich nicht so hinhocke. Ihr seht das jetzt im Video. Für alle, die es im Video gerade sehen. Oh, so, jetzt hier. Sitzt diese Frau wieder elegant. Ach ja, übrigens, ihr kennt's bei Spotify das Video anschauen. Und wenn ihr Angst habt um euer Datenvolumen, dann kennt ihr da auf „Zum Audio“ gehen und dann ist ganz normal wieder der Audio-Podcast und ja, wollt ich einfach mal als Service-Tipp hier noch durchgeben. Nicht, dass da ein paar Angst haben. Genau. Aber jetzt kommen wir zu meine drei besten Alternativberufe, wenn ich jetzt umschulen müsst. Und zwar auf Platz 3 meiner Alternativjobs für mich privat persönlich war Unternehmerin. Also ich tät dann quasi ein Produkt vertreiben. Und ich hab auch zwei Sachen im Kopf, aber die verrat ich euch jetzt natürlich nicht, damit das nicht geklaut wird. Eh klar. Aber da sieh ich mich, dass ich quasi sowas weltweit dann natürlich auch vertreib. Vielleicht gibt's es schon, meine Produkte, kann sein, aber trotzdem sagt wegen meinem Marketing natürlich jeder, naja, muss das von der Anja, muss das holen. Eh klar. Dann, da sieh ich mich sehr drin. Auf Platz 2 meiner Alternativberufe war Freizeitparktesterin. Ich weiß nicht, ob das existiert. Hat natürlich auch ein bissel was mit unserem Studium zu tun, da weiß ich nicht, ob's ganz zählt, weil da darf man ja wahrscheinlich auch wieder irgendwie dazu einen Blog dran oder was schreiben. Aber das war auf jeden Fall ein richtiger Traum von mir, dass ich so weltweit alle Freizeitparks besuche und da Achterbahn fahre und dann da genaue Berichte drüber schreib. Das war super. Also falls da jemand sucht, ich glaub, dass viele unserer Wellensittiche genau so jemanden suchen dann. Bin mir sicher. Lasst es mich wissen. Dann auf Platz 1 meiner Traumalternativberufe, wenn's jetzt nimmer klappen tät, war, dann brauch ich wahrscheinlich sehr viel Geld, aber ich hätt voll gern in Südafrika zum Beispiel so ein riesen Wildtier, sagt man da Reservat? Ja. Ja, also so ein Wildlife Sanctuary. Also da, wo halt einfach alle Löwen, die in freier Natur nicht leben können, keine Ahnung. Ich weiß gar nicht, ob die generell in Südafrika in freier Natur da noch leben. Wahrscheinlich eh nicht, oder? Aber es gibt ja da auch noch Nachbarländer, keine Ahnung was. Ich tät auf jeden Fall alle Viecher einfach aufnehmen. Alle. Also von die Ziegen, die ich dann auf Drehs abricht. Falsch. Da haben wir schon drüber geredet, dass ich Ziegen hätt, dass das meine Exit Strategy ist, dass ich einen Bauernhof mit Ziegen hab. Und sie werden, wenn ich Anja sag, werden die lossprinten. Hörndl nach vorn und Vollgas. Ja, aber ich möcht mich doch wehren können. Ich möcht auch ein paar Ziegen haben, die auf meiner Seite kämpfen. Ist erlaubt, ist erlaubt. Ja, über Löwen und Giraffen und so, das tät ich richtig, richtig gut finden. Das ist voll der Traum von mir. Aber ja. Ich glaub, es wird auch brutal teuer, was vor allem also Fleischkosten und so angeht und wahrscheinlich auch brutal greißlig. Da werd ich mich mehrfach übergeben, wahrscheinlich, wenn ich dort die Brotzeit herricht für den Löwen. Aber mei, was möchtst machen. Aber das Gute ist, du hast schon eine Mistmanagerin, da kann der Verena dann helfen, wenn es so um die Ausscheidungen von den Tieren geht. Ja. Ich hätt nur Angst, dass der Löwe dann die Ziege frisst. Ja, ich weiß ja nicht, wie Löwen drauf sind. Die sind ja nicht zusammen. Vielleicht sind die ja nur mal getrennt. Also alle haben schon in meiner Vorstellung brutal viel Platz, aber ich weiß jetzt nicht, ob's so Safari-mäßig ist, dass sie jagen dürfen, wär schon gerecht, gell? Aber da können die Ziegen ja auch nichts dafür. Ah, es ist schwierig. Ihr merkt es schon, ich muss das noch ein bissel durchdenken, das Konzept. Genau, das machst. Dafür habe ich ja mein Mistmanagement an meiner Seite. Wenn der Businessplan steht, also da können wir uns gerne mal beraten, dann stellen wir ihn einfach mal vor. Ja. Ich wollte eigentlich nur anmerken, dass die Löwen wahrscheinlich auch gesättigt sind von dem Fleisch, das ich zubereite. Und ich weiß ja nicht, wie Löwen so drauf sind, aber ich stelle es mir jetzt vor, dass die wie Hund sind und dann auch meine Kotze liebend gern mitfressen. Ja. Naja, ich glaub, denen geht's gut. Glaube ich nicht. Aber ja. Naja, das sagst du jetzt. Dann auf Platz 3 der schlimmsten Alternativjobs für mich privat persönlich, wo ich einfach gar nicht einpassen tät, war Köchin. Es ist oft so, dass ich mir daheim was koch und mir denk, schad, dass ich gekocht hab. Also ich koch schon manchmal okay bis gut, aber es war jetzt noch nie so was, wo ich mir gedacht hab, mei, also so was Gutes hab ich jetzt selten gegessen. Ja, tät mir auch nicht gefallen, macht mir auch keinen Spaß. Ich back gern, aber das war's auch. Also, na. Dann auf Platz 2 der schlimmsten Alternativberufe für mich war halt natürlich aa irgendwas wie Buchhaltung oder so. Also irgendwas, wo ma sehr organisiert sei muss, kann ich net. Shoutout an mei Buchhaltung. Seid's die Besten. Und auf Platz 1 der unpassendsten Berufe für mich privat persönlich is alles, was mit Medizin zum tun hat. Also Arzthelferin, Ärztin. Da waren wir wieder beim Thema Übergeben. Ich schaff's net. Ich hab leider, ich lieb euch alle, aber ich hab leider eine komplette Freundesgruppe, die nur aus Arzthelferinnen besteht. Sie arbeiten Gott sei Dank jetzt teilweise schon was anders. Aber sie haben alle diese Ausbildung gemacht und es ging sehr viele Jahre regelmäßig darum. Und einmal saß ich am Steier und dann haben sie wirklich drüber geredet, wie irgendein Aorta oder so aufplatzt und dann den Arzt trifft. Dann hab ich gesagt: „Freunde, wir müssen jetzt Thema wechseln, sonst baue ich einen Unfall, ich werd ohnmächtig.“ Ich kann mir diese Geschichten nicht anhören, da geht's mir richtig, richtig schlecht dabei und deswegen glaub ich, kann ich das auch sehr schlecht ausüben, solche Berufe. Leider. Sind sehr ehrenwert. Das zu dem. Specke hat gesagt, er kann immer sehr unsere Antworten nachvollziehen. Kennt ihr das auch? Was ist bei euch? Schreibt es doch ihr mal drunter. Specke, was ist bei dir? Interessiert uns natürlich. Der Specke, der war ja auch schon mal Wellensittich der Woche. Und jetzt sind wir natürlich sehr aufgeregt, wer es diese Woche wird. Denn hier kommt für euch der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, ihr wisst's ja, es gibt eine Liste mit potenziellen Wellensittichen der Woche. Da stehn a ganz viel Namen drauf. Da steht drauf, was die alle machen. Mir stalken euch mit unseren Augen im Internet innen drin. Und da wird alles vermerkt auf dieser Liste, was ihr so angestellt habt. Und dann wird ausgewählt, wer der Wellensittich der Woche wird. Und zwar steigert ihr eure Chancen, wenn ihr uns Privatnachrichten schickt, wenn ihr insbesondere unsere Videos kommentiert und liked auf TikTok, auf YouTube und auf Instagram. Wellensittich Stammtisch heißen mir da überall. Wer hätte es gedacht? Also bitte, dern's fleißig kommentieren. Das hilft uns auch sehr weiter. Und was natürlich auch immer sehr hilfreich ist, wenn ihr uns 5-Sterne-Bewertungen gebt's auf Spotify und auf Apple Podcasts, auch immer schön. Gern auch Kommentare schreiben auf Spotify oder Apple Podcasts. Mir stellen so viel Fragen während die Folgen, also einfach einmal antworten. Das ist eigentlich einmal ganz lustig. Wir reden hier auch mit euch. Also, Entschuldigung. Genau. Das ist ein Mitmachformat, versteht ihr das? Also ihr müsst schon auch, wir machen hier die Gaudi, aber ihr müsst schon auch reagieren, sonst macht das keinen Spaß. Deswegen. Das ist unser Heroin in Wortform. Wir sind sehr, sehr aufgeregt, wenn da ein Kommentar kommt auf Spotify oder so. Wir schicken uns den immer in Gruppen, immer. Also, da wird ein Screenshot gemacht und dann wird das weitergeleitet in die Gruppe. Ja. Und dann sagen wir: „Mei, wie cool.“ Mei, süß. Ja, wer wird jetzt diese Woche Wellensittich der Woche? Wer steht auf der Liste und hat's jetzt nach ganz oben geschafft, denkt ihr euch? Seid ihr aufgeregt? Seid ihr aufgeregt? Trommelwirbel? Ja. Wer ist Wellensittich der Woche? Es ist, ich hoffe, ich sprich den Namen nicht peinlich aus, der Real Draco Media. Dieser Wellensittich ist sich absolut nicht zu fein dafür, jedes YouTube-Video zu kommentieren. Jedes einzelne YouTube-Video im Internet innen drin. Danke. Vielen herzlichen Dank für deinen Support. Schick uns gerne auf Insta oder TikTok eine Nachricht mit deiner Adresse, dann kriegst du das Wellensittich der Woche Brieferl zugeschickt. Wenn du auf diesen Plattformen nicht bist, dann lass uns einen YouTube-Kommentar da, dann finden wir eine andere Möglichkeit, wie wir uns connecten können. Auf jeden Fall vielen herzlichen Dank für deinen Support und schön, dass du jede Folge dabei bist. Dankeschön. Und wenn ihr das nächste Mal Wellensittich der Woche werden wollt, ihr habt die reizende Dame vorher ja gehört, was ihr dafür tun könnt. Und wir freuen uns auf jeden Fall über jeglichen Support. Danke. Vielen herzlichen Dank. Freunde, es war wieder mal ein Fest mit euch. Vielen Dank, dass ihr mit dabei wart. Danke fürs Zuhören, danke für alle eure Kommentare und auch jegliche andere Interaktion mit uns. Ihr hört uns nächsten Donnerstag wieder in euren Ohren innen drin. Und falls ihr morgen noch nix vorhabt, kommt's nach Passau in Zauberberg. Da sind wir drei reizenden Wellensittiche beim Los Brutalos Konzert anzutreffen. Ich sag's nur, ich sag's nur. Und ansonsten bleibt mir nicht viel zu sagen, außer Servus, bis zum nächsten Mal. Bis dann. Pfiat eich. Ab jetzt jeden Donnerstag. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus des Glump jetzt.